Let's zock Minecraft! Fail. Also, wir spielen Minecraft und zwar wieder einmal. Oder das ist das Einzige, was wir spielen. Und auf unserem Server, wir haben gerade ein Haus gebaut. Rausgekommen, Das ja. sehen wir da. Alter, ich nehme mal den Shader raus, es bringt ja eh nichts. Schnell None Shader. Ja, jetzt lädt das ein bisschen so. Sie schlägt mir das zu fest umeinander, während ich aufnehme, sie schlägt es eigentlich nicht. Also ja, wir haben einfach ein Haus gebaut, so drei Betten. Da oben und dran und zwei. Ja, Also das ist nicht gerade wirklich ein Tisch, das ist eher ein Block und so Nachttisch, weißt du? Eben. Alter, wieso ist meine Truhe offen? Ja, weil ich bin ja da, gerade habe ich gerade rausgehen und so. Ja, jetzt gehen wir raus. Ja. Na, da kommt eh nicht. Also. Ja. Wir wollen in dem Let's Play auf die Jagd gehen. Also speziell eigentlich nur jagen. Und darum heisst das Let's Play auch unsere erste Jagd. Ja, jetzt warte ich nur noch auf ihn, bis er kommt. Und dann fangen wir auch schon an. Notice private wooden door is locked by shop. Okay. Hast du noch geschlossen? Ja, nur du und ich kann es aufmachen. Ah, Jetzt. Also, weil da noch eben noch andere online sind oder jemand anders. Und ja. Komm mal da durch, wir gehen einfach so einmal so, wo dort an, wo wir ankommen. Ja, Oder transferieren, wo wollen wir dann unsere Heimat wieder finden? Alter, dann sterben wir halt und dann spawnen wir uns ja automatisch wieder dort. Und nachher verlieren wir alle unsere Sachen. Dann. Ja, das stimmt auch wieder. Ah, lag, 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 lag. Ja. Lego. Aber egal. Oh, das ist ein Kuh, ich bin ihn. Oder was auch immer das ist, glaube Wo ist etwas? ich. Das ist ein Kuh, ja. Ein Rindfleisch. Die habe ich richtig gemordet. Ah, kann ich drauf. Ich habe ja den Optifine drin, jetzt kann ich ein bisschen zoomen, um zu schauen, wo etwas ist. Warte schnell. Ja, ich habe zwei Leder bekommen. Ja, geh weg! Sorry. Du stehst mir im Bild, dort hinten gibt's noch eine. Ich Ja. habe sie von da gesehen, schau. Dort ist eine. Oder ist das eine Spinne? Nein, da gibt's echt eine Kuh. Das ist eine Spinne, hey! Ja, und da gibt's eine Kuh. Ja, dort. Der hat eine Kuh umgebracht. Ah, nein. Und du Spinne? So, lalalala. Ja. Mal schauen. Ich gehe mal da rauf. Mal schauen, was. Da schon wieder eine Kuh gefunden. Ah. Ich finde nur Tintenfisch oder so, was auch immer das ist. Krake, Tintenfisch. Nichts anderes. Ja. So, jetzt gehen wir da mal hinterher. Oh, das ist ein Skeleton dort vorne. Bring Also ich denke, wir hören bei dem Let's Play einfach auf, wenn unsere Hungerleiste leer ist, oder? Ja. Also wenn wir kurz vor dem Sterben sind. Nein, Oder? bitte, bitte nicht. Nein, die Komm jetzt da runter. Komm schon. Komm schon, du Skeleton. So, vielleicht habt ihr schon gesehen, wir haben diese Sachen. Ja, wir haben eben letztes Mal haben wir diese gefunden. Während dem Hausaufbau und so. Und ja, von dort haben wir eigentlich. Die Skeleton reden mich voll auf, Mann. Ja, nur das Problem ist, du jagst Monster in der Zeit, wo wir eigentlich sollten Kühe und so jagen. Ja, aber die leben noch eigentlich. Ich weiß nicht, wieso was Grund ist, aber. Also, hey, wo bist du erstmal? Ich bin mitten irgendwo im Wald. Mach einfach /TP Shuffle Gamer. Okay. Das solltest zu mir kommen. Oh nein, Leder. Ja, jetzt generiert es bei mir ein bisschen langsam irgendwie. Ah, wisst ihr was? Ich tu schnell meine. Slash was? /TP? Shuffle Zocker. Ja, jetzt muss generieren. Ja, so. Jetzt. Das Wasser generiert sich bei mir irgendwie nicht. Es generiert hure langsam. Teleport. Okay. Naja. Also ich habe schon mal 9, 12 Fleisch habe ich jetzt. Mittlerweile. Ja, ich habe nur zwei verschiedene Fleischsorten Ich habe nur Rindfleisch. Und ein verrottetes Zombiefleisch. Ja, fettes Fleisch im Fall. Nur Ich habe zwei, rohes Rindfleisch einfach. Nur zwei Karotten und dann zwei Leder. Ja, dann hast du ja keine zwei verschiedene Sorten von Fleisch. Ja, stimmt schon. Okay, da ist nochmal ein Kuh. Kuh, Mu. Da, Mann. Natur. Also jetzt habe ich so. Irgendwie manchmal schlägt es bei mir einfach, wenn ich am Aufnehmen bin, aber ich weiß auch nicht, wieso. Alter, ich glaube, ein Skeleton schießt auf mich. Aber ist mir egal. Der findet mich eh nicht. Ja, warte schnell. Dort vorne ist, glaube ich, etwas. Nein. Ich habe Eis gefunden. Ja, ich bin in der Schneewelt. Ich bin am Arsch von allem, was es gibt. Ich muss da nochmal die Grafikeinstellungen ein bisschen abschalten, irgendwie jetzt gerade gar nicht. Willst du ein bisschen Lava? Lava? Ja, ich bin vor Lava. Vielleicht nicht. Oder es wird mehr. Ah, nein, das geht nicht, sonst stirb ich, sonst bin ich reingehe. So sehr. Also ich bin wieder in der normalen Welt, nicht mehr in der Schneewelt. Nur ist die Frage, ich weiß immer noch nicht, wo unser Haus ist. Schneewald, ich bin auf der Schneewelt. Ja, ich weiß nicht, wo es ist jetzt. Ja. Okay, ich denke, wir gehen langsam zurück zum Haus, weil es wird Abend und so. Ja, dann kommen Zombies und Ja, dann können wir Zombies jagen. Ja. Aber Ich teleportiere mal schnell zu dir, man. Ich bin meinen Weg nicht mehr zu dir. Ja, warte, ich geh schnell heim. Spawn. Vielleicht geht's aber noch. Teleporter to spawn. Ja, es funktioniert. TP, Mach einfach /spawn. So. Oh. Bist du jetzt auch da oben? Beim. Wer hat das Dorf eigentlich gebaut? Check ich mal nicht, ne? Das ist ja automatisch so generiert worden. Das ist, glaube ich, in der Map-Auswahl gewesen. Aha. Und wer lebt eigentlich da so? Oh, Creeper ist hinter dir am Verfolgen. Bring mich schnell um. Ja, komm, gehen wir ein paar Monster go jagen, wenn wir schon da sind. Explodiert, glaub ich. Ah, nein, doch. Warte mal, ich schau schon mal, was da. Der Creeper Dort, verfolgt nur. zwei Zombies, dort hinten, Spinnen. Bring schnell den Creeper da um. Ja, übrigens, ich habe eben, wie ihr gesehen, wahrscheinlich ein neues Texture Pack. Ich habe nur wollen wissen, wie das ist mit dem Let's Playen. Ja. Kohle bekommen. Was? Kohle vom Creeper. Nein, das ist keine Kohle, das ist wahrscheinlich Schiesspulver oder. Ja. Oh. Achtung, Spinne. Oh Mann. Wolf. Weiß. Ja. Oh, sorry. Ich muss weg sein. Ich wollte den Wolf killen. Egal. Oh Mann, wie ich höre, ist meine Schwester auch am Minecraft Game, aber sie ist. Ja. Sie was slain by Enderman. Was ist Enderman? Enderman ist der Lange, da der Schwarze. Aha. Also, das ist jetzt nicht rassistisch oder so. Weiss, aha, die. Was Die, kann die. der eigentlich? Ey, der. Ich hab mal. Der tut Grief im Fall. Der haut nur ab. Er grieft dich. Ja, wie Slenderman. Er nimmt deine Sachen weg und so. Eben wie Slenderman. Ey, schau, dort hinten gibt's noch Wo? zwei Zombies. Nein, ja, zwei Skelette. Nein, da im Ah. See sehe ich noch einen. Ja, das sind aber zwei Skeletons und ich würde Hilfe. Ich hasse Skeleton. Ja, trotzdem musst du die besiegen. Ich weiß. Die geben Knochen und mit denen können wir unsere Ernte schneller fortpflanzen für Notfälle. Ja. So. Also, wir sind das Skeleton. Bring ich schnell um. Mach mal. Alter! Ist gut. Okay, tot. Ich habe zwei Pfeile gefunden, glaube ich. Ja, okay. Ich glaube, so wird jetzt das Let's Play gsi. Ja. Hast du noch etwas zu sagen? Nein, ist gut. Ja. Also eben, ich hoffe, euch hat's gefallen. Ja, und abonnieren und kommentieren nicht vergessen. Eben, wir würden uns wirklich darauf freuen, wenn ihr mal kommentiert oder so. Ja. Komm mal, könnt ihr kommentieren. Oh nein, ein Enderman, nein. Also ihr könnt kommentieren, ob wir es gut machen oder was wir verbessern sollen. Ja, eben. Ich hoffe, es ist nicht so schlecht. Ja. Und ja. Dann. Alter, der Enderman nimmt dir ja voll viel Schaden. Enderman hat meine Schwester umgebracht. Also. Alter, der nimmt dir echt viel Schaden. Er hat mir gerade 4 Herzen weggenommen. Nur weil er mich berührt hat. Oh mein Gott. Ich habe einen Enderman gesehen, aber er hat mich nicht verfolgt. Alter, der schlägt mich die ganze Zeit. Nur noch 2 Leben. Oh. Purple Zucker was slain by Enderman. Ja, zum Glück bin ich gerade vor dem Haus gestorben. Oh Mann. Ja, eben. Also. Bitte kommentieren und sagt, wenn wir etwas besser machen können. Wir freuen uns Abonnieren drauf. Auch noch, bitte. Ja, abonnieren einfach nicht vergessen, wenn euch unsere Videos gefallen. Ja. Wow. Ja, dann ja. Ich glaube alles gewesen, oder nicht? Ja. Okay, tschüss zusammen. Tschüss.